Fall. Ja, wart emal. Is übeilig. Schauen mer erst mal, was da los is. Ja, na, lebt der noch? Pass auf, man könnte die aufschließen, aber das, glaub ich, bring ich nicht fertig, oder? Schlossstufe Meister. Wobei, müsst gehen. Mit ein bissel Glück. Du, wart einmal. Schlösser knacken. Hab ich da was? Jetzt schwören können, ich hätt en Zaubertrank. Da, es gibt so en. Ja, ich vermut, da verbrot ich meine ganzen Dietriche. Scheiß drauf. Los, drinnen. Bissel Urlaub kann ich schon. Wann ich wieder kommen wegen Thorald. Kumpel, wir gehen. Ihr da, was treibt ihr da? Ich hatte nicht damit gerechnet, jemals wieder ein freundliches Gesicht zu erblicken. Wir müssen uns so schnell wie möglich in Sicherheit bringen. Los! Du, geh, lauf du selber. Drum tu ich dich nicht. So, ich würd behaupten, wir kommen da hinten raus. Mit ein bissel Glück. Oder nicht? Scheiße. Das heißt, wir müssen den ganzen Weg zurücklaufen. Ich mein, ich sperr nie auf. Die Damen, die Herren, hurtig, wenn ich bitten darf. Hey, da is er. Wie schaut denn aus, kommt es? Wo ist der andere Kasperl? Kann der nicht mehr. Da ist er. Hat das Hackel so schwer. Kann nicht schleppen. Thorald, wo ist er denn? Ich kann euch nicht genug dafür danken, dass ihr mich aus diesem Ort gerettet habt. Ich schätze, ich hätte wohl sonst nie mehr das Tageslicht erblickt. Aber weshalb riskiert ihr euer Leben für mich, einem Fremden? Natürlich. Ich hätte es wissen müssen. Awolstein steckte dahinter, oder nicht? Ich kann nicht bleiben. Nicht hier, nicht in Weißlauf. Für Awolstein ist es vermutlich auch nicht sicher. Am besten versuchen wir uns den Sturmmänteln anzuschließen. Aber würdet ihr mir einen Gefallen tun? Sagt meiner Mutter, sie müsse den kalten Wind des Winters erdulden. Denn er trägt die Samen des nächsten Sommers mit sich. Sie wird schon wissen, was das bedeutet. Nochmals vielen Dank. Ihr habt mir das Leben zurückgegeben. Kehre zu Fralia zurück. Aha. Ja gut. Bumm, hammer abkassiert. Pass auf, das war auf jeden Fall die Nordwacht. Und dann schauen wir halt noch da um. Zum Barbas. Das hat wieder schön Dorf. Meister Barbas. Wie schaut's eigentlich aus mit den nächsten Stufen? Ja gut, bissje was hammer noch. So, der Goaßbock. Den hammer noch da. Jetzt schlag ihn. Der brot ein bissje. Die Bergziege. Halt das. Dann schmeckt gleich ein bissje besser. Ja, pass auf. Barbas und die Axt der Reue. Oder so. Schon, oder? Oh Gott, Vorsicht, ein Scheißgeist. Oder zwei. Bumm, ich hab nicht gespeichert. Blitzresistenz. Hammer Eisresistenz? Natürlich nicht. Kumpel, hau mir zu. Ja, ein bissje lästig. Jawohl. Ich werde euch vernichten. Der tritt die Flucht an, oder wie? Gibt denn sowas? Die Axt der Reue. Da drüben kocht einer seine Suppen. Wildbreteintopf. Die Friese. Geldbeutel, jawohl. So etwas Reichtum, aber wo geht's rein? Möcht er da uafi, kann das sei? Nicht ernst? Wobei, nix ernst. Bumm, eindeutig verkehrt rum. Pass auf, do is der Turm. Un do müsst eine Höhle sei. Oder do vorne irgendwo. Oh Gott. Des die Nordwach, kann des sei? Schon, oder? Der depperte Turm, ha? Hat den Zugang. Scheiße, bin zu blöd, dass ich reinkomm. Der Babas, wo soll der sei? Ich mein, do is nix, oder? Scheiße, Mann. Steh auf dem Schlauch. Laut Karten. Des war der Stollen. Die Rheinfelsenhöhle. Dort rund. Des müsst ja. Scheiße, mal dort oben. Ja, die Molly muss in den Turm rein. Hallo Höhle, bist du do drunten? Schon, oder? Do wedelt was. So, dann sagen wir, nehmen den direktesten Weg. Über die Klippen. Alter, do is. Okay, Babas, bin ich do. So, dann fehlt mir grad noch die achte Reihe. Oh Gott. Ein Feuer danach. Wahrscheinlich kein Schätzbolt. Aber tot. Du, so mal Feuer, ah, danach. Wer steht denn do? Ach so. Feuersalze. Zwei von 10. So, wenn mer noch e paar von diesen Feueratronaachen treffen, dann kann ich die 10 zusammenbringen. Oh, wer ist da? Oh, ich bin. Sebastian Lord. Ja, der Depp. Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Wart einmal, dreimal noch den Deppen. Seinen faulen Zauber. Die Axt der Reue. Die is schon da. Zum Schrein zurückkehren. Das wo is. Hey, wunderbar, sieht wie es mir. Da wird auch da gehaust. Und noch Kuchen gefressen, schön. Frisiert haben. Ja gut, mehr noch nicht gehabt. So, das heißt, wir ziehen zurück zum Gladius. Oder wie er geheißen hat. Der Clavicus. So hat er geheißen. Der Daedra. Da unten, schön. Bei Ivarstatt. Na gut, fliegen wir um.